Bunt sind schon die Wälder, gelb die Stoppelfelder, und der Herbst beginnt. Rote Blätter fallen, graue Nebelwallen, kühler weht der Wind. Wie die volle Traube aus dem Regenlaube purpurfarbig strahlt, am Geländer reifen Pfirsiche mit Streifen rot und weiß bemalt. Flinke Träger springen und die Mädchen singen, alles jubelt froh. Bunte Bänder schweben zwischen hohen Reben auf dem Hut von Stroh. Geige tönt und flöte bei der Abendröte und im Mondesglanz. Junge Winzerinnen winken und beginnen frohe Erntetanz.